Arsch, hä? Da steppt der Bär! Weißt du noch, wo ich gesagt habe? Ich will an die Partys, wo man nicht mal weiss, dass sie gibt, von Orten, die ich noch nie gehört habe. Marisa, wo sind wir? Was ist speziell am Höllenfest? Schau mal die Location an, im Wald, einfach geil. Du trinkst 1, 2, 7, 8, 9 Wirst eins mit der Natur. Und du weißt nicht, wie du heimgekommen bist, aber du weißt, es war geil gewesen. Es ist einfach so der Treffpunkt im Sommer. Und man kennt jeden. Läuft sonst nichts, oder? Ja. Wenn ihr jetzt meint, das Höllenfest kennt niemand. Nein, es hat sogar Influencer da. Oh, warte schnell. Ja, die wissen nicht, wer du bist, sonst würden sie nicht durchlaufen. Ich kann hier ganze Taschen Smirnoff kaufen. Was ist jetzt der Plan heute? Ja, einfach steil gehen. Wieso heisst das eigentlich Höllenfest? Die Hölle hat ja etwas Negatives und ich glaube, das ist am Schluss der Zustand der Leute. Es geht nur noch Bach ab. Sind Stangen. Wie kommst denn du heim? Mit dem Auto. Wer fährt? Das ist noch nicht so genau. Man geht auch nicht heim da. Man zahlt hier keinen Eintritt. Wie ist das möglich? Das mit dem Eintritt ist halt so eine Sache, du zahlst eben nur an so unsympathischen Ort wie Zürich. Findet auch Zürcher im Besenbüren? Schau, es ist eine geile Crowd, eine geile Avenue, also nehmt's. Tu mal schnell den Kanton-Scheiß weg. Es ist erst ein Party im Aargau, wenn Standardtanz zu Bachata, hui, gemacht wird. Bevor es komplett eskaliert, das war es vom Höllenfest im Besenbüren. Sag du mir, an welche Party ich als nächstes sollte, schreib es in die Kommentare. Ich gehe jetzt noch abgehen.